Hallo zusammen und herzlich willkommen zum heutigen Video. Heute zeige ich euch mein Bullet Journal Setup für Juli. Im Juli geht es in meinem Bullet Journal um das Thema Sommer und Strand. Als Farben habe ich für mein Juli Setup Blau und Orange genommen. Wer meine Bullet Journal Setups von den letzten Monaten gesehen hat, weiß, dass ich den Scrapbook-Stil für mich entdeckt habe und natürlich ist mein Bullet Journal Setup für Juli wieder im gleichen Stil. Wenn ihr vorhabt, euer Juli-Setup auch im Thema Sommer und Strand zu gestalten und noch ein paar Ideen für Doodles braucht, schaut doch mal bei meinem Sommer-Doodle-Ideen-Video von letzter Woche vorbei. Ich habe die Seiten aus meinem Bullet Journal Setup für Mai und Juni in diesem Monat zum großen Teil wieder übernommen. Dazu gehört natürlich die Coverseite, eine Kalenderübersicht und eine Master-To-Do-Liste, dann ein Habit-Tracker, ein Mood-Tracker und ein Instagram-Tracker. Dann habe ich diesen Monat das erste Mal auch einen Fitness-Tracker in mein Bullet Journal mit aufgenommen. Für die rechte Hälfte meiner Coverseite habe ich einmal das Wort Juli in Kalligrafie geschrieben und ausgeschnitten, um es später einzukleben. Damit die Seite nicht ganz so langweilig aussieht, habe ich dann noch Silhouetten von 2 Palmen mit Fineliner gezeichnet. Ich habe die Palmen nur mit Fineliner gezeichnet, weil wenn ich sie farbig gemacht hätte, wären die Seiten allgemein zu bunt geworden und hätten nicht mehr so gut zum Thema gepasst. Dann habe ich ein farbiges Stück Papier zusammen mit meinem selbstgemachten Karo-Papier von letztem Monat und dem Wort Juli eingeklebt. Dann habe ich auch noch einen kleinen Kalender in die rechte untere Ecke geklebt. Auf die linke Hälfte meiner Coverseite für mein Juli Bullet Journal Setup habe ich das erste Mal seit langer Zeit wieder einen Spruch geschrieben. Bei dem Spruch habe ich mich wie immer auch wieder ein bisschen von Pinterest inspirieren lassen. Das Layout für die Monatsübersicht für mein Juli Bullet Journal Setup habe ich von meinem Juni Setup übernommen. Ich wollte ja keine typischen Kalenderspreads mehr machen, sondern einfach eine Kalenderübersicht und eine Master-To-Do-Liste. Die Schriftart von der Überschrift der To-Do-Liste habe ich von dem Spruch auf meiner Coverseite übernommen. Hier habe ich auch wieder die Silhouette einer Palme mit Fineliner gezeichnet. Allerdings habe ich die Palme dieses Mal nicht mit Fineliner ausgemalt, sondern mit einem meiner Crayola Super Tips. Ich mag die Stifte echt gern, auch wenn sie leider ein bisschen durch die Seiten durchscheinen. Aber für den kleinen Preis bekommt ihr echt super Stifte. Ich verlinke sie euch in der Videobeschreibung. Auch in meinem Juli Bullet Journal Setup gibt es natürlich wieder einen Habit Tracker. Die letzten Monate habe ich nur 4 Habits getrackt, aber diesen Monat wollte ich nochmal 2 dazu nehmen. Hauptsächlich wollte ich tracken, wann und wie oft ich auf Instagram poste, um ein bisschen den Überblick zu behalten und auch, ob ich meine Vitamine schon genommen habe. Außerdem wollte ich auch tracken, wann und wie oft ich zeichne, weil ich das wieder ein bisschen öfter machen will. Dafür habe ich das Tracken von Produktivität rausgenommen, weil ich es teilweise sehr schwer finde einzuschätzen, ob das jetzt ein produktiver Tag war oder nicht. Wie letzten Monat habe ich auch für Juli kleine Kalenderansichten für die Habits gemacht, weil ich nicht immer nachschauen will, welches Kästchen zu welchem Tag gehört, wie in meinem Bullet Journal Setup von Mai. Unter die Boxen für die Habits habe ich dann als Deko noch 2 Schwimmflossen gemalt. Und wie gesagt, wenn ihr ein paar Ideen für Sommerdoodles braucht, schaut bei meinem Video von letzter Woche vorbei.
Mein Habit Tracker ist auch die einzige Seite in meinem Bullet Journal Setup, die ich mit Muscheln verziert habe, weil die Seite sonst neben meinem Mood Tracker ein bisschen kahl ausgesehen hätte. Mein Mood Tracker in meinem Juli Setup ist ein bisschen ähnlich zu meinem Mood Tracker im Juni. Anstatt Blasen habe ich dieses Mal allerdings Muscheln genommen. Um es aber ein bisschen von letztem Monat abzuheben, habe ich die Überschrift und die Legende, die mir zeigt, welche Farbe für welche Stimmung ist, beide in die Mitte der Seite gesetzt. Um zu wissen, welche Muschel für welchen Tag ist, habe ich die Zahlen jeweils unter die Muscheln geschrieben. Und natürlich durfte auch in diesem Monat ein Instagram-Tracker nicht fehlen. Hierfür habe ich das gleiche Layout wie letzten Monat genommen, nämlich ein Kreis. Auch die Abstände der Zahlen habe ich von letztem Monat übernommen. Also immer nach 15 neuen Followern darf ein neuer Bereich ausgemalt werden. Dieses Mal habe ich in die Mitte einen VW-Bus mit einem Surfbrett auf dem Dach gezeichnet und passend dazu im Hintergrund 2 Palmen. Als Vorlage habe ich auch hierfür wieder ein Bild von Pinterest genommen. Ich finde, das Bild passt super zum Thema Sommer und ich würde so gerne mal ein paar Wochen lang mit einem Camper eine Küste entlang fahren und surfen. If you want to, we can try it out. Don't be afraid to let me know. So if you want me to be the one, don't rush it out though. Keep it back, 'cause you know that I do everything. Auf die rechte Seite neben meinem Instagram-Tracker wusste ich wieder mal nicht, was ich machen soll. Dieses Mal habe ich mich für einen Fitness-Tracker entschieden. Hier werde ich dann tracken, was für einen Workout ich an welchem Tag gemacht habe, also ob ich ein normales Workout gemacht habe, ob ich laufen oder reiten war oder ob ich was komplett anderes gemacht habe. Das Prinzip ist das gleiche wie beim Mood Tracker, also ich werde dann das entsprechende Kästchen mit der entsprechenden Farbe ausmalen. Passend zum Bild in meinem Instagram-Tracker habe ich dann hier als Deko noch 3 Surfbretter gezeichnet. Normalerweise mache ich ja meine monatlichen und meine wöchentlichen Bullet Journal Setups getrennt, aber dieses Mal wollte ich euch auch noch das erste Wochensetup für Juli zeigen. Das Layout habe ich so ähnlich schon mal gemacht und mir gefällt das eigentlich ganz gut, wenn jeder Tag seine eigene Box hat. Hier habe ich genug Platz für jeden Wochentag und sogar auch noch Platz für Notizen und einen kleinen Kalender. Die restlichen Wochensetups für Juli zeige ich euch dann im Video nächsten Montag. Wenn ihr das Video nicht verpassen wollt, würde ich mich freuen, wenn ihr meinen Kanal abonniert. Can somebody say me other thing going to do where's the life where's my shy head, is this called living? I don't know, where's the life where's my shy head, is this called living?
Wenn euch mein Bullet Journal Setup für Juli gefallen hat, würde ich mich sehr über einen Daumen nach oben, einen Kommentar oder auch ein Abo freuen. Ansonsten sehe ich euch beim nächsten Mal.